Ja, eure Tomatetai, so lange ohne Griechisch, das ist gar nicht leicht und deswegen gibt's auf diesem Wege etwas Abhilfe. Hier findet ihr ab sofort jeden Tag einen griechischen Witz aus der einzigen erhaltenen Witzsammlung aus der Antike. Sie heißt Philogelos, der Lachfreund, und das nicht ohne Grund, denn genau so einen braucht es bei der Qualität dieser Witze, aber hört selbst. Zulastikotis, ihr Traubroselton eben, jetzt, was an Anastoeck du Hypno, Hemiorion, Eskottomai, kai Edhutos, Apokatistamai, kai hoi ihr Tros, metatohemiorion, Egeru. Zu deutsch, es kam einer zu dem Arzt und sagte, Arzt, immer wenn ich aufstehe vom Schlaf, ist mir eine halbe Stunde lang schwindelig und danach geht es wieder. Darf der Arzt, dann steht auch eine halbe Stunde später auf. Wer jetzt nicht lachen konnte, schaut am besten morgen vorbei, vielleicht ist dann was dabei.